Verschwunden waren die Götter. Einsam und leblos stand die Natur. Entseelt von der strengen Zahl und der eisernen Kette, Gesetze wurden. Und in Begriffe? Wie in Staub und Lüfte zerfiel die unermessliche Blüte des tausendfachen Lebens. Entflohen war der allmächtige Glauben und die allverwandelnde, allverschwisternde Himmelsgenossin, die Fantasie. Unfreundlich blies ein kalter Nordwind über die erstarrte Flur, und die Wunderheimat verflog in den Äther, und des Himmels unendliche Fernen füllten mit leuchtenden Welten sich. Ins tiefere Heiligtum, in des Gemüts höheren Raum, zog die Seele der Welt mit ihren Mächten, zu walten dort bis zum Anbruch des neuen Tags der höheren Weltherrlichkeit. Nicht mehr war das Licht der Götteraufenthalt und himmlisches Zeichen. Den Schleier der Nacht warfen sie über sich. Die Nacht ward der Offenbarungen fruchtbarer Schoß.